Ja, und deshalb wollen wir über dieses Thema noch mal ein bisschen genauer sprechen. Zugeschaltet ist uns der Automobilexperte Professor Ferdinand Dudenhöfer, der deutsche Autopapst. Guten Abend, Herr Professor. Schönen guten Abend, hallo, grüß Gott. Ich war gerade bei der Media-Präsentation und das ist schon interessant, bei VW, bei dem ID.1 Avery. Aber der Punkt ist ja wirklich, warum brauchen die noch 2 Jahre? Also die Karosserie ist ja nichts Neues. Der sieht aus wie ein Lupo oder ein Fox. Und ich meine, 2 Jahre braucht VW, die Chinesen. Alle anderen sind viel, viel schneller, um E-Autos günstig auf den Markt zu bringen. Es ist doch wiederum ein Wettbewerbsnachteil, den VW da eingeht. Auf der einen Seite ist sicherlich, dass man länger braucht, aber wenn man das Fahrzeug sieht vom Design, ist es wirklich nach meiner Einschätzung gelungen. Es sieht mächtig aus, obwohl es ein Kleinwagen ist, der zwischen E-Up und Polo dann so positioniert ist von der Größe her. Die Ausstattung, alles, was gezeigt worden ist, ist sehr, sehr modern. Sie werden die neuesten Dinge haben, die bei Entertainment-Funktionen beim VW-Konzern dann im gesamten Konzern im Einsatz sind. Also das wird eine Premiere dann werden. Also es gibt schon einige Argumente, die für das Auto sprechen. Und eben ist auch viel über den Preis gesprochen worden. Ja, 20.000, ja, es gibt billiger. Aber schauen Sie, wenn wir jetzt uns anschauen, dieser Dacia Spring, der um die 17.000 Euro angeboten wird, der wird so gut wie nicht verkauft. Also Preis ist ein Argument, aber bei weitem nicht alles. Es gibt viele Leute, die den BMW Mini kaufen und da guckt keiner auf den Preis. Also Preis ist wichtig, aber man darf jetzt nicht einfach mit irgendwelchen anderen Modellen vergleichen und sagen, die sind preisgünstiger, sondern man muss das Gesamtpaket sehen. Und beim Gesamtpaket, das muss man sagen, das ist ein bisschen ernüchternd, wurde noch nicht allzu viel verraten. Ja, aber wir wissen schon was zur Reichweite, ungefähr 300 Kilometer. Ist das nicht auch ein bisschen nüchtern? Das ist die Einstiegsversion. Man hat nicht gesagt, wie groß die Batterie ist. Das ist eine kleinere Batterie, die man drin hat. 300 Kilometer ist sicherlich was für Einsteigerversionen. Aber die Version, die dann gekauft werden wird, zu großen Stückzahlen, wird sicherlich nicht die 300 Kilometer Version sein, sondern eine größere Version. Ist es dann eher ein Stadtauto? Weil eigentlich hat ja VW tatsächlich gute E-Technik. Also wenn wir in den eigenen Konzern gucken, zu Skoda, das Modell Enyaq ist das meistverkaufte E-Modell in ganz Europa. Warum nutzt VW nicht diese Kapazitäten und fängt gleich an? Der Renault Zoe, der hat ja auch schon fast 400 und der ist auch auf dieses Kleinwagenniveau. Der Renault Zoe ist heute ein Modell, was eigentlich links liegen gelassen wird. Der ist veraltet, der kommt jetzt neu, das ist wichtig. Bei VW hat man die ID.2-Geschichte, die nächstes Jahr in den Markt kommt. Also das ist so eine Lücke, die man dazwischen hat. Dann kommt der ID.3, der ja im Markt ist, der ID.4 und so weiter. Das heißt, man hat schon eine Palette und nochmals, die Kleinwagen sind heute nicht die ganz großen Renner in der Elektromobilität. Und nochmal ein zusätzliches Argument. Derzeit sind nur 15% der in Deutschland verkauften Fahrzeuge Elektroautos. Also 85%. Das sind wirklich die Verbrenner, die Hybride, die wir heute haben. Von daher kann man nachvollziehen, dass es schön wäre, wenn es morgen früh vorhanden wäre. Aber mit 15% ist man in einem kleinen Segment drin. Alle gehen davon aus und hoffen, dass dieses Segment wächst, dass wir mehr Elektroautos kriegen. Und dann ist VW vielleicht nicht am schlechtesten positioniert mit einem neuen Auto in einem größeren Marktsegment. Der ID.3 wurde in China für umgerechnet rund 15.000 Euro verkauft. Bei uns fing er mit knapp unter 40.000 an. Wollte Volkswagen hier einfach abkassieren und ist dann aber dafür einfach abgestraft worden? Schauen Sie, es kommt immer darauf an, wie das Auto dann ausgestattet ist, was in China verkauft werden. Also China-Autos kann man nicht 1:1 in Deutschland verkaufen, sondern die haben andere Ausstattungen. Beim deutschen Käufer können Sie kein Fahrzeug verkaufen, was spartanisch ist. Das kommt im Markt nicht gut an. Ne? Beispiel dieser Dacia Spring, der links liegen gelassen wird. Also von daher darf man nicht 1:1 das vergleichen. Zum Zweiten kommt dazu, in China hat man einen riesigen Preiswettbewerb. Da geht es wirklich zur Sache. Da kämpfen alle um einen Markt, der in China über 50% mittlerweile ist. Nochmal, bei uns sind 15% der Fahrzeuge Elektroautos. In China sind es über 50% die NEVs, also Plug-in-Hybride plus vollelektrische Fahrzeuge. Der Markt ist größer, da kämpft man, da hat man größere Volumen. Wenn man größere Volumen hat, hat man diese
Economies of Scale und hat natürlich auch Kostenvorteile. Plus, wie gesagt, in China hat VW über die letzten Jahre sehr viele Marktanteile verloren. Und da kämpft man natürlich dagegen. Und ein Argument muss sein in China bei dem aggressiven Wettbewerb, den man hat, bei den Chinesen im Preis nicht zu weit von dem weg zu sein, was die Kunden in China kaufen. Professor Ferdinand Dudenhöfer, wir danken Ihnen für das Gespräch. Ich bedanke mich. Schönen Abend. Tschüss. Danke.